Ja, moin, ich stelle euch heute mal das Sherry MX Sport 3.0 S vor. Also ich mache eigentlich keine Videos für Produkte, aber diese Tastatur ist so gut, Leute, das glaubt ihr nicht. Also zur Vorgeschichte, warum Sherry, wir haben auf Arbeit, haben wir Sherry-Tastaturen und da habe ich die das erste Mal kennengelernt und ich bin unglaublich begeistert, wie gut die sich tippen und habe halt gedacht, Mensch, die machen bestimmt auch Gaming-Keyboards und ja, das war's dann auch und dann habe ich das Gerät hier gesehen und dachte mir so, ach komm, das gönne ich mir mal und Leute, ich habe es jetzt eine Stunde dran und dachte so, ich muss davon ein Video machen, weil man das einfach in einem Foto oder so nicht wiedergeben kann. Also erstmal extrem schwer, sehr stabil. Dann das Tastenfeeling ist einfach für eine mechanische Tastatur richtig geil. Und ich bin absolut begeistert von diesen, naja, sag ich mal, Special Effects der Tastatur. Ne, also jetzt also ich habe es noch nie gesehen, dass ich die Geschwindigkeit und die Helligkeit der LEDs ja steuern kann. Es ist einfach nur geil. Ne? Also du hast halt die Möglichkeit hier die Schnelligkeit anzupassen, dann wechselt das halt dann schneller durch, kommt das rüber, ja man sieht das und dann hat man hier halt noch die Helligkeit, dunkel und kriegt auch immer irgendein Feedback von der Tastatur, so ey, heller geht nicht oder dunkler geht nicht. Und ja, die Effekte an sich sind super. Ich suche mal ein, wo ich gedacht habe, das ist ja nice. Upp, upp. Und zwar bleibt die Tastatur dann schwarz. Ja gut, jetzt läuft es durch, die ist es nicht. Wartet, ich finde die. Aber seht schon, es ist einfach nur fett. Und bei der Geschichte, ich glaube, das ist es, da drückt man eine Taste und dann ja, wechselt die Farbe so. Also kenne ich so auch nicht. Kann bestimmt eine andere Tastatur, aber ich hoffe, ihr versteht mich und naja, das positive Feeling, was ich hier habe, weil ich kannte es noch nicht und ich finde es unglaublich geil. Ja, in diesem Sinne, schon wieder 2.10, ja, also bis jetzt gibt's gar nichts. Und hier dieses Feature, wie geil ist denn bitte das? Ein USB-C-Anschluss an der Tastatur dran, zwar kein Akku, aber ich sag mal, ich mache jetzt Homeoffice und da hole ich mir einfach noch ein USB-C-Kabel, pack das in den USB-Hub und ja, Ende vom Lied ist, ich brauche nicht zwei Tastaturen. Ich kann mit meiner Haupttastatur auch arbeiten, ohne irgendwie großartig ein Kabel hin und her stecken zu müssen. Nice, alles klar. Also, ich werde weiter testen und ja, bin begeistert, ne? Ach so, ja, ein Negatives, was ich jetzt persönlich aber nicht so schlimm fand, also man kann es nicht höher stellen. Ne, aber die ist irgendwie so ein bisschen gewölbt und dadurch liegt die Hand auch unglaublich gut auf der Tastatur. Also ey, ich verkaufe den Scheiß nicht, also nur falls ihr das denkt und ich krieg auch keinen Blablabla irgendwoher, also irgendwie Geld oder sowas für irgendwas. Ich wollte euch einfach nur an einer richtig guten Tastatur teilhaben lassen. Also uneingeschränkte Kaufempfehlung. Haut rein.